willkommen zur Adventskalendertür Nummer 13. Heute geht es um den Blue Shuffle. Los geht es. Heute möchte ich mal ein wenig über den Blue Shuffle reden und den euch beibringen, denn der Blue Shuffle ist ein sehr toller Rhythmus und kann die Basis sein für ziemlich krasse, interessante, klangliche Experimente, und ich möchte euch heute einfach mal den Basis Blues Shuffle beibringen. Fangen wir mit dem Right Becken an. In dem Fall ist es mein 16 Zoll Crash, da es schwer genug ist, um auch als Right dienen zu können, oder ich benutze meinen Dream Right, je nachdem. Aber ich glaube, mit dem Crashbecken hier klingt es deutlich besser und schöner, als wenn ich es mit dem Hauptride spielen würde. Es wird ein normaler Shuffle auf dem Ride gespielt, also sprich, der Schlag folgt auf der 1, 3, 1, 3, 1, 3, 1, 2, 3, und so weiter, also sprich auf der 1, 3, also auf der 1 und 3 erfolgt der Schlag auf dem Right Becken, und um das natürlich nach Shuffle erklingen zu lassen, muss eine höhere Geschwindigkeit her, und zwar, ich würde mal sagen, in diesem Tempo hier. Passt das eigentlich ganz gut. Gehen wir rüber zur Snare Drum. Hier haben wir also für den Basis-Shuffle zwei Möglichkeiten. Und zwar, die Snare Drum spielt auch geschuffelt, aber genau doppelt so langsam. Also wenn ich jetzt hier auf der Snare den Shuffle spiele, dann erfolgt dieser genau in der doppelt so langsamen Geschwindigkeit, aber es werden trotzdem diese zwei Schläge auf kurz vor dem letzten Schlag im Shuffle, also quasi dann auf der 2 und 3, werden dann die quasi 3-1, genau auf der 3-1. Bei der Bassdrum ist es so, dass sie mit dem ersten Schlag, ach doch, Mann, das ist scheiße. Jo, was geht ab? Hier ist wieder euer David. Herzlich willkommen zur Kalendertür Nummer 13. Heute möchte ich euch mal den Blues Shuffle beibringen. Der Blues Shuffle ist eine sehr interessante und schöne Basis, um verrückte, aber witzige Dinge anstellen zu können am Schlagzeug. Aber das will ich nicht machen, sondern ich möchte euch heute mal rein den Blues Shuffle ein wenig näher bringen, weil ich finde, es ist ein sehr schöner und sehr interessanter Rhythmus, der aber auch nicht so einfach ist, denn viele Sachen kommen ins Spiel, und deswegen würde ich mal sagen, los geht's. Beginnen wir mit dem Right Symbol. Ich kann bei dem Blues Shuffle entweder meinen Hauptright benutzen oder mein Crashbecken als Right benutzen, und ich bevorzuge mein Crashbecken, weil es einfach dadurch noch eine gewisse Note da hinzukommt, die sehr schön erklingt, also um mal den Unterschied festzustellen.
Das Crashbecken gefällt mir in dem Fall deutlich besser. Auf dem Crashbecken wird ein Shuffle gespielt und zwar ganz normal. Man kann natürlich zwischendurch, wenn man möchte, wie ich es gerade eben gemacht habe, die drei Schläge mehrfach ausbauen, dann einen Crash-Akzent setzen. Aber wichtig ist es erstmal, dass der normale Shuffle auf dem Becken gespielt wird. Also sprich, auf dem 1, auf der 1 und auf der 3 erfolgt der Schlag. 1. Aber um es nach Shuffle erklingen zu lassen, ist das Tempo natürlich höher. Snare Drum spielt in dem Blues Shuffle eine gewisse Rolle, denn wenn der Shuffle auf dem Ride zweimal gespielt worden ist, dann erfolgt ein Rimshot auf dem ersten Schlag des zweiten Shuffles quasi. Aber um den Shuffle noch ein bisschen zu würzen, die Snare Drum noch ein wenig anders spielen. Und zwar, man kann vor dem Rimshot einen leisen Schlag setzen und nach dem Rimshot einen leisen Schlag setzen und das Ganze erklingt folgendermaßen. Zuletzt kommt natürlich die Bassdrum dran und sie spielt quasi in doppelter Geschwindigkeit zu der Snare Drum. Also den Unterschied zu hören. Ich muss sagen, der Shuffle ging bedeutend besser mit meinem Crashbecken. Und ja, so ist quasi der Blues Shuffle geschaffen und klingt auch sehr schön. Also, wo ist dieser Blues Shuffle denn eigentlich einsetzbar? Nun, er eignet sich natürlich wunderbar, wie der Name schon sagt, für Bluesmusik, um einen 12-Bar-Blues spielen zu können. Und da klingt er einfach echt genial, weil man spielt den Rhythmus in einer relativ langsamen Geschwindigkeit, aber nicht jetzt nicht so schnell, sondern schön langsam und geschmeidig.
gespielt und das Kind einfach nur genial, muss ich sagen. Und ein anderer Einsatzort wäre, wenn man darüber jetzt quasi ein wenig vertrackte Gitarrensounds legen würde, dann könnte man den Blues Shuffle auch im Metal-Bereich einsetzen, um ein wenig Technik in den Metal reinzubringen, was natürlich sehr, sehr interessant klingen würde, nach meiner Meinung nach. Und wo kann man ihn denn sonst noch einsetzen? Wenn man jetzt nur die Snare Drum auf dem Rimshot spielt, dann gibt es fast unbegrenzte Möglichkeiten, den Blues Shuffle irgendwo einzusetzen. Also wenn ich jetzt quasi nur den Rimshot allein spiele, also statt der Ripe die Halb benutze, dann kann man das so genial einsetzen. Also Geschlossenheit. Da hat man schon direkt den Basisgroove erschaffen für das legendäre Lied Sweet Candeline. Wenn man weiß, wie das Lied geht. Also man kann es so schön spielen, weil dann nämlich im Refrain genau das passiert mit dem Ride-Becken. Es wird von der Hi-Hat auf das Ride-Becken umgeswitcht mit einem schönen triolischen Fill-In und das klingt quasi so. Genial, absolut genial und ich muss sagen, dieses Lied selbst ist auch sehr schön und genial. Somit, wie ich schon gesagt habe, ist der Blues Shuffle ein richtig geniales Ding und eine sehr schöne Technik quasi, die man immer wieder schön einsetzen kann und einer meiner Lieblingsrhythmen, die ich zwischendurch gerne mal spiele. Ja, somit ist der Workshop quasi beendet und ja, einen schönen Tag noch, macht es gut, ciao.